Alles klar, das war jetzt die Logik für das Primary Attack, für die primäre Attacke. Noch keine Logiken für Hitpoints und für Collision, für das Smash. Das schauen wir uns nachher mal an. Bevor wir dazu übergehen, wollen wir auch noch hier die Primary Attack ein bisschen erweitern. Heißt, wenn der Spieler attackiert, soll er auch stehen bleiben und nicht einfach beim Attackieren weiterlaufen. Das Ganze können wir dann mit dem Movement koppeln und nutzen dann unser Interface im Player Controller. Hierzu öffne ich einmal den Player Controller in unserem Main-Ordner. Jetzt hier Dungeon Player Controller. Hier haben wir unsere Movement-Geschichte, die Bewegung dann erstellt hier an der Stelle und können hier dann auch ansetzen, Logik einbauen. Hierfür wollen wir den Code einmal erweitern hier und das geschieht dann im Interface mit Hilfe eines Interfaces. Da gehen wir hier oben auf Class Settings und haben hier unser Interface. Da können wir auf diesen Ordner Suchen-Symbol klicken und öffnen so einmal unser Interface. Wollen wir dann mit der einen Funktion die Bewegung einfach einfrieren lassen. Wir nennen das einfach Movement Stop. An der Stelle wollen wir jetzt keinen Output nutzen, sondern wir wollen Informationen da reinbringen und keine rausbringen. Das Ganze nutzen wir dann so, dass der Player hier, der Spieler, der Paladin, der sagt dann einfach Bescheid, wann er attackiert und dass der Player Controller das stoppen soll, die Bewegung. Das heißt, der Spieler, der wird dann an der Stelle sagen, du darfst dich nicht bewegen. Und zwar dem Player Controller hier, dass nämlich dieser Bereich hier rechts, der dann nicht mehr ausgeführt werden darf, während die Angriffssequenzen laufen. Hierzu wollen wir im Player Controller erstmal die Logik implementieren. Dazu holen wir uns eine neue Variable. Ein Move. Kompilieren und speichern. Das Interface muss ich auch nochmal kompilieren und speichern. Danach kann ich das hier im Player Controller auch machen, kompilieren und speichern. Hierzu hole ich mir jetzt dieses Can Move. Schiebe das Ganze noch ein bisschen hier. Hierzu nutzen wir auch einen Branch Node. B gedrückt halten, klicken. Und wir wollen den Spieler nur sich bewegen lassen, wenn Can Move True ist, also ein Wahrheitswert wahr hat. Dann darf er sich entsprechend auch hier bewegen. Das gilt dann für die ganze Movement. Ein neues Branch. Verbinde das Ganze hier. Soll man dieses Can Move auch entsprechend setzen dürfen. Und da gehen wir einfach in diesen Interface. Holen uns dann auch hier eine neue Variable als Input. Nennen das einfach State. Kompilieren und speichern. Jetzt können wir das Ganze im Player Controller nutzen. Hier können wir das Ganze aus dem Interface jetzt rausholen als Event. Rechtsklick, Add Event.
Da haben wir unser Event Movement Stop. Das Ganze darf auch replicated sein. Can move. Wir nennen die nochmal um, damit wir den State auch haben. Weil das ist ja im Grunde ein State, ob wir uns bewegen dürfen oder nicht als Spieler. Das Ganze als replicated. Kompiliere und speichere das erstmal. Die dürfen das dann entsprechend setzen. Da hole ich mir mein Can Move State. Und setze das Ganze. Verbinde das mit dem State vom Interface. Wenn jetzt dieses Event Movement Stop den Wahrheitswert wahr hat, true ist, dann darf der Player sich nicht bewegen. Und hier oben, ich nenne das mal einmal um, weil wir wollen das als nicht, dann kann man das ein bisschen besser lesen. Also can not move state, nenne ich das einfach. Und wenn dieses cannot move state not ist, dann darf er in den Bereich gehen. Das heißt, cannot move state ist nicht aktiv, dann darf er sich bewegen. So können wir das cannot move state, den können wir dann in anderen Klassen einfach verwenden und setzen über die Interface-Funktionalität. Und dann ist der Player entsprechend einfach hier am Nicht-Bewegen. Sprich, auch wenn er irgendwie zum Beispiel irgendeinen einen Mob-Gegner hat, der ihn gerade ja, außer Gefecht setzt oder es mit so einem Stun belegt, dann wird er sich dann dort als Event über das Interface einmal nicht bewegen dürfen. Und in unserem Fall hier jetzt, wenn er attackiert, dann darf er sich auch nicht gleichzeitig bewegen. Das Ganze machen wir, dass das durch das Interface ja, klassenübergreifend funktional ist an der Stelle. Das Ganze wollen wir noch bei dem Begin Play hier, das Ganze anfängt, nutzen, weil der Spieler soll ja bei Begin Play sich nicht bewegen dürfen. Mal die Default-Variable an. Der möchte hier kompilieren und speichern. Und die Default-Variable sagt, dass der cannot move state false ist. Das heißt, er kann sich bewegen zu Beginn. Das heißt, wenn wir hier oben sind und das Spiel beginnt, ist die Variable als Default Value hier auf false gesetzt. Wahrheitswert falsch. Und der Spieler kann dann rumlaufen. Das heißt, wir brauchen das hier oben nicht zu beachten und das noch zu setzen. Wir nutzen einfach diesen Default-Wert. Das müsste so funktionieren. Das ist also hier ein Interface-Event, das wir hier nutzen. In dem Spiel jetzt das erste. Und das wollen wir uns zunutze machen, um im Paladin entsprechend auch die Funktionalität anzupassen. Also gehen wir in den Player Paladin. Diesen Movement Stop wollen wir hier jetzt über das Interface auch nutzen. Hierzu mache ich mir ein wenig Platz. Das geht dann vor dieser Montage, die gespielt wird. Um kurz den Alternativweg zu zeigen. Also was man machen würde, wenn wir jetzt kein Interface hätten. Da wird man hingehen und den Player Controller holen. Rechtsklick Get Controller.
Dann ein Cast machen. Also zu dem Dungeon Player Controller. Und danach müsste man dieses Movement Frozen aufrufen. Und danach müsste man dieses Movement Stop aufrufen. Das wäre so der klassische Weg, der durch dieses Hardcasting allerdings Ressourcen braucht. Mit dem Interface brauchen wir den Weg jetzt nicht so zu gehen, sondern können direkt vom Controller aus arbeiten. Und hierzu brauchen wir mit dem Interface keine harten Referenzen mehr. Wir können das einfach hier als Event callen. Dieses Movement Stop. Dann ist es direkt da. Das Ganze machen wir noch als Referenz hier. Ich schiebe das mal nach oben. Und wenn das Spiel beginnt hier, Klasse hier beginnt, dann wollen wir diese Controller-Referenzierung einmal zur Variable setzen. Und einfach nach Controller-Ref. Hier und speichern das Ganze. Wenn ich hier noch so einen kleinen Delay einbauen. Immer hier 0,6 Sekunden. Mit dieser Controller-Referenz kann man dann weiterarbeiten. Und zwar hier unten holen wir die einfach als Variable. Nutzen das Ganze hier, setzen das auf True, Wahrheitswert wahr. Und so haben wir das einmal hier fertiggestellt, dass der Player sich nur bewegen kann, wenn er gerade nicht attackiert. Das Ganze läuft dann durch mit dem Attack und dann mit einem kleinen Delay. Das Bewegungseinfrieren, dieses Stoppen können wir dann auch wieder deaktivieren danach, nachdem die Montage hier durchgelaufen ist. Hierfür kopiere ich mir das einmal. Steuerung gedrückt halten, markieren, Steuerung D für den Copy. Ja, und wenn der Spieler entsprechend alles durchgelaufen hat und die Attacke abgeschlossen hat, dann darf er sich auch wieder bewegen. Das geschieht dann über diesen Call hier und diesen Haken rausnehmen. Dann ist der State hier, Movement Stop State, dann entsprechend über das Interface auf False gesetzt. Und die anderen Klassen wissen auch Bescheid. Kompilieren und speichern. Das Ganze können wir einmal testen. Das läuft. Lauf mal rum. Und wenn er attackiert, dann muss er anhalten. Das ist jetzt das erste Interface, das hier seine Arbeit tut. Das wir zwischen den Bewegungen dann einfach nutzen. Und das Ganze noch ein wenig aufräumen, dass hier nicht zu groß wird.
Den setzen wir einfach ein bisschen hier zur Seite. Kommentiere das Ganze. Haben wir so eine Interface-Section. Im Grunde nutzen wir die Interfaces, um States zu setzen, für bestimmte Status-Events. Dafür reicht das, wenn man das hier einfach kenntlich macht, ein wenig separiert. Jetzt wollen wir einmal übergehen und uns einen ersten Spielercharakter, also so einen Spielergegner, erstellen. Hierzu nehmen wir unsere Eltern-Eltern-Klasse. Das ist die mit Char hinter, Player-Based Char. Und die benenne ich einmal kurz um, dass das auch ein bisschen sinnvoller genannt wird, weil die nutzen wir ja auch für die Gegner. Das ist dann einfach nur ein WP-Based Char, wovon diese Player-Base halt erbungstechnisch als Kindelement heißt. Und genauso für die Gegner. Ich gehe dann Rechtsklick auf diese Base Char und Create Chilled Blueprint Class. Das ist dann die Basis für die Gegner. Kann man nennen WP Enemy Base. Speichere das Ganze einmal. So haben wir hier einmal das Kindelement Enemy Base und der Player Base. Die sind beide als Kindelemente vom Elternelement hier Blueprint Base Char. Können wir so einen neuen Ordner erstellen, wo die ganzen Gegner dann sind. AI oder NPC. The No Player Charakter. Hierzu nutzen wir dann die Infinity Blade Adversaries, um unsere Charaktere dort für die Gegner darzustellen. Das sind so die Charaktere, die dort sind. Erstmal brauchen wir sogar einen ganz einfachen Gegner. Hier gibt es sogar ein Hühnchen. Wir nehmen dann einfach diesen Wurm. Dieser Wurm ist dann der erste Gegner hier. Da gehen wir in den Main-Ordner nochmal und machen uns dort im AI NPC einen Unterordner. Und den können wir dann nennen Worm. Ich nenne ihn mal Worm Easy oder wir können ihn immer noch umbenennen. Wir wollen in der Main dort unseren dann Enemy Base nehmen, weil in der Enemy Base ist dann das Elternelement als Klasse, Blueprint Class, für unsere ganzen Gegnercharakter. Und dann klicken wir Rechtsklick drauf, Create Child, Blueprint Class. Nennen das einfach Enemy Worm. Easy. Das ist dann ein einfacher Wurm. So kann man später die Schwierigkeitsgrade auch einstellen, also indem man den gleichen Charakter nimmt, aber verschiedene Schwierigkeiten macht. Zunächst machen wir so einen Easy-Wurm. Den verschieben wir dann in die AI-NPC-Geschichte. Move here. Hier wollen wir das in diesem Wurm-Ordner haben. Da verschieben wir das wieder. Nochmal hier die Würmer in den Ordner AI-NPC und dann Worm. Den können wir uns einmal öffnen. Und holen uns hier links diesen Mesh. Hier wollen wir das Mesh setzen, das Skeletal Mesh von dem Wurm.
So hole ich mir ihn nochmal. Gehe dann in diese Enemy-Ordner. Habe hier diesen Wurm. Und holen uns den Skeleton Mesh. Einfach auswählen. Dann wieder auf unseren Enemy Worm Blueprint. Hier auf diesen Pfeil nach links. Zugewiesen. Das Ganze kompiliere ich. Speichere ich kurz. Den Wurm müssen wir einmal drehen, weil der blaue Pfeil hier nicht mit dem Wurm stimmt. Einmal auswählen. E drücken. 90 Grad drehen. Den Wurm werde ich noch ein bisschen kleiner machen. Hier auf der rechten Seite gibt es einen Scale. Können wir einmal auf das Schloss klicken, damit die Scale-Werte für alle übernommen werden. Und nutze da einfach 0,33. Dann verschiebe ich ihn einmal. Der darf hier unten dann sein, da wo die Kapsel dann anfängt. Jo. Dann können wir noch die Kapsel etwas anpassen. Darf etwas kleiner werden. Setze die mal auf 66. Schiebe den Wurm etwas höher. Das müsste soweit passen. Wie das Würmchen. Wir werden sehen. Jetzt wollen wir einmal zu dem Wurm gehen. Hier oben links, Enemy Worm. Easy. Und in der Details-Sektion suchen wir einfach nach Tags. Wir wollen das mit Tags versehen. Kann man nämlich Tags nutzen. Und die ganzen Gegner werden dann einfach den Tag Enemy haben. Die Tags kann man dann gut in den Interfaces im späteren Verlauf nutzen. Wir werden uns anschauen, wie das Ganze funktioniert. Ist also eine gute Sache, Tags zu vergeben. Tags kann man im Grunde nutzen, um bestimmte Charaktere zu suchen, irgendwelche Gegner oder Spiele. Und dafür sind Tags gut geeignet. Was wir jetzt machen wollen, ist einen Tag zu vergeben, damit die ganzen Gegner als Gegner auch schnell gefunden werden im Code. Dazu gehen wir in die Oberklasse, WP Enemy Base. In der Blueprint Enemy Base, die als Elternelement dient für alle Gegner-NPC-Einheiten, diese AI-Geschichte. Da suchen wir hier im Detailsektor nach Tag und fügen hier den Enemy Tag hinzu. Dadurch können diese entsprechenden Ingame Gegner mit dem Tag-System schnell gefunden werden für unsere Blaupausen.
Das nutzen wir in den Interfaces. Das gleiche wollen wir auch für die Player machen. Wir gehen und holen uns die Player Base, damit jeder Player auch einen Tag hat. Gehen dann auf den BP Player Base Self hier oben links, suchen nach Tag und nennen das Ganze Player. So kann man halt verschiedene Akteure nach den Tag einfach suchen, die Akteure dann entsprechend auch zu finden. Wie das Ganze funktioniert, da kann man einfach reinklicken und sagen Actor has Tag. Und nach dem ganzen Suchen hier, so funktioniert das dann auch mit den Tags. Damit kann man im Grunde dann hingehen und so Condition, Branch haben und sowas oder woanders. Und wenn das Ganze dann ein True Value hat, das heißt, wenn ein bestimmter Tag, sowas wie Player, ne, wenn er diesen Tag hat und das Ganze True ist, dann darf man hier auch bestimmte Sachen weitermachen und sonst nicht. So kann man über die Tag-Geschichte gut arbeiten, um in unserem Beispiel jetzt zwischen Player und Enemy zu unterscheiden. Mit dieser Actor has Tag Funktion. Das Ganze nutzen wir später, halt Enemy und Player zu unterscheiden in der Spielelogik. Das war es erstmal für dieses Video. Wir haben im Grunde unser erstes Interface genutzt und eingesetzt, um dann ein Movement zu stoppen. Haben unsere erste Gegner, diese Klasse, diesen Worm erstellt, zusammen mit der halt Enemy Base Klasse und haben dann somit eine Struktur geschaffen, um weiterzumachen. Dann sehen wir uns im nächsten Video.